Tritt doch mal bei, du Fettsack von Mensch. Hallo und herzlich willkommen zur zweiten Folge von Ark Tollo mit der Dregge und mit Clowns Clone. Ja, wenn. Ah ja, wir haben jetzt die Mods aktiviert für alle Zuschauer. Wir haben Creature Finder drin, wir haben Awesome Spyglass, Structures Plus und Stack-Ding, wie ich kein Plan, wie die Mod heißt, aber man kann Stacks machen besser. Ah, das ist nice. Boah, auf das freue ich mich, auf die Steaks, Mann. Das ist mega. Wir haben hier gerade einen Deepro Dokus, der ist Level 140 und unsere beiden Raptoren zerstören ihn gerade. Der 85er ist halt auch irgendwo, ne? Also der beste, der hier noch in der Gegend ist, das ist ein 65er. Und der ist auch nicht wirklich in der Gegend. Oh, ein 60er. Ne, ein 58er ist wirklich hier noch in der Nähe. Ich glaube, ich werde mich mal an den ranmachen. Dreck. Nein, nicht Dreck. Dräge. Dräge. Junge, die kämpfen immer noch gegen diesen Diplodocus Level 140 seit Anfang der Aufnahme. Alter, mein Dimorphodon auf der Schulter macht guten Damage. Ich habe was ziemlich Geiles gefunden, was ich mit gern zähmen würde. Worum handelt es sich da? Oh, ein Sarko. Oh, ja. Ich gehe mal kurz aufs Klo, ich komme gleich. Viel Freude an der Erfolg. Gutes Gelingen. Möge es so angenehm sein wie der Rest des Tages. Hat irgendwer von euch schon Kristall zufälligerweise geholt? Na, ich suche auch die ganze Zeit. Hier gibt's keine Parasaurus in der Nähe. Wer will mich hier pflanzen? Ah, hier ist der Sumpf. Bah. Sind alle heute so auf Side-Missions, hä? Wo wir die Mods haben, wir gehen alle zähmen, Bro. Ja. Ich werde es da Eine Schildkröte die ziehen. kleine Wanderung auf mich nehmen, ein bisschen Kristall und Metall holen. Weil du einfach eine geile Sau bist. Und ich finde hier keine Viecher. Ich habe das Gefühl, bei mir ist gar nichts. Alles weg. Alles despawn. Spawnen nur bei euch. Dreck. Eine Dräge. Nein, eine Dräge. Oh nee, das ist ein Pigomastax. Junge, er hat mir 18 rohes, gebratenes Fleisch geklaut, der Fettsack. Was willst du mir mehr damit? Ich will jetzt eine Familie ernähren. Also lass ihn, Jakob. Ist ja nicht so dreckig. Hallöchen. So, hab's mir wieder geholt. Für mein Essen kämpfe ich auch. Mit Axt. Oh, da ist ein Spino neben mir. Oh Gott. Junge, ist der nah. Alter, ich hab den nicht gesehen, weil es so dunkel ist schon. Auf einmal steht der neben mir. Aber krass, dass der mich nicht angreift, weil das war schon zu nah, glaube ich eigentlich. Alter. Huch. Okay, okay. Ich werde mir kurz deinen Floß ausbauen, die Dräge. Von der Dräge. Ja, nimmst dir, kaufst dir alles. Ja. Entwende es. Verkauf es. Oh, mein Pteranodon ist gezähmt. Level 86er ist er. Ist für einen Start okay. Oh nein. Oh nein. Oh nein. Kano verfolgt mich. Das ist natürlich nicht so gut. Nicht so vom Vorteil, gell? Nee. Also das Floß ist echt praktisch, was du da gebaut hast. Gerne wieder. Gerne wieder auf die Christoph Immobilien zurückgreifen. Die Christoph Immobilien. Wie er einfach Immobilien hat. Ja. Ah, Junge, ein Sarko Level 140 zählst du dir? Ja? Krass. Und die Dräge zählen gerade einen Para Level 6. Ich sehe das alles. Hier sind halt oft auch Raptoren, das macht mir gerade ein bisschen Angst. Warum habe ich denn keine Bola mehr? Dieser Boden verkauft. Und mich greifen Trodons an. Ich glaube, das kriege ich nicht hin. Weil Selbstbewusstsein ran. Cinderella ist tot gleich. Oh no, Cinderella. Jo, und ich bin tot. Die Strichleiter. bin bewusstlos. Weitergeführt. Junge, was ist das? Scheiß Trodons. Was ein Dreck, Alter, wirklich. Ja, der erste tot. Und ich kann niemals zu meinen Sachen jetzt hin in der Nacht, weil die Trodons mich halt wieder direkt zerfleischen. Die machen halt auch so viel Damage, ne, diese Drecksviecher. Weil da sind dann plötzlich alle High Level. Sehen wir uns jetzt einen Raptor, wo wir schon welche haben? Nee, jetzt sehen wir uns keinen Raptor.
Ja, ein Raptor ist nie schlecht. Panther. 55, weiß ich nicht. Ja, kannst du machen, aber 55. 140 gleich. Was? Hier ist gleich ein 140er. Wo? Bei uns? Gleich 10 Meter, 70 Meter entfernt. Junge, wenn ich an meinen Stuff rankomme, da habe ich Nahkopffälle. Wie viel glaubst du, brauche ich? 4 in den Kopf oder Keine 5. 14, gell? Nein, 6 in den Fünf. Kopf. 5, 6 in den Kopf. Okay, ich hab Easy. genügend. Muss Easy. erstmal runterkommen, aber der fliegt ein bisschen gerade genau über mir. Also. Das ist dann die erste Invasion von mir hier. Das ist der Game Changer mal. Nee, du hast doch schon Floß geworden, das war auch ein Game Changer. Das ist eine Immobilie. Viel. Er kommt runter, er kommt runter, er kommt runter. Nice, Perfekt. du machst den. Fett in den Kopf. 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 Er ist down. Perfekt. Ey, das Cinderella-Tod, das finde ich echt so traurig. Kriegst mal ein. Nee, sie hat mir viel bedeutet, das war das erste Tier von uns. Das Problem ist, hier sind fix noch Trodons. Sisbon lebt noch. Wichtig. Mein Dimorphodon. Perfekt. Oh, da sind die Drecksviecher. Und der sieht mich auch schon. Aber ich glaube, ich bin hier sicher. Naja, die kommen da nicht hoch, die Drecksviecher. Durch einen gewissen Hass. Kann ich die hitten von hier? Ja, ich kann sie hitten. Und mein Speer ist kaputt, nice. Das hat er jetzt aber. Nein, ich bin in sie reingeflogen, okay. Momentchen kurz. Ich bin wieder down. Also Trodons. Die können mich wirklich mal. Ich bin in Ark, in einer Welt. Nicht gestorben. Ich hatte Drachen, ich hatte alles. Ich hab's geschafft, nicht einmal zu sterben. Und jetzt sterbe ich zweimal in Folge wegen Dreckstrodons. Das sehe ich wirklich nicht ein. Ich bin in Ark nicht schlecht ein. Aber das... Also diese Drecksviecher. Vielleicht stelle ich gleich ein drittes Mal, das kann schon möglich sein. So. Sisbon ist wieder da in der Haus. Und die drohen uns auch. Ich hab ein dezentes Problem. Ja, ich bin wieder tot. Stark. Droht uns. Das sind wirklich... Die machen dich halt bewusstlos nach einem Hit. Nach einem Hit und du kannst nichts machen. Ja. 3-mal tot an der Stelle auch. Und ich kann nicht mehr beim Ding spawnen. Junge, ich bin wieder bei unserer Base jetzt. Ah ne, ich bin neben dem Spino. Okay, das war's. Das war's mit dem Vogel. Hey, was ist denn da los? Das war's mit dem Vogel. Das ist der Vogel. Ah, das ist bei dir! Ich bin bei dir! Ja. Da schaut, der greift ihn einfach an. Kannst Ah, nichts machen. ja, geh weg, sonst stirbst du noch. Nee, ich bin Skill. Junge, das waren 140er. Das ist so bitter, wirklich. Ich muss gerade schauen, dass ich hier wieder rüberkomme. Ohne Piranhas. Wieso steht hier ein Spino? Wahrscheinlich. Ja, der steht da. Ich stehe gefühlt im Spino. Ich weiß, war ich auch kurz vorher. Aber hat er dich angegriffen oder nicht? Nee. Was? Der steht genau ab vor allem von unserer Base. Ja. Ich glaube, ich lock unsere Viecher mal weg. Ich wäre gerade fast nochmal gestorben wegen Piranha. Und jetzt ist da Pegomastrax. Nee, ich kann nicht mehr. Ich will nicht mehr. Ich halte das alles nicht mehr aus. Komm, greif mich an, spring mich an. Klau dir meinen Stein und renn weg. Da ist noch nicht die Ordnung. Nee, ich krieg wirklich die Krise langsam. Ich muss hier rüber. Kannst du mir vielleicht helfen mit deinem Para? Ich würde gern, aber da ist gerade ein Spino und ein Du kannst. Ahnung. Ja, renn auf die lange Seite rüber, da kommst du rüber.
Oder was ist das für ein Level? Mhm. 33. Ja, das geht ziemlich aus in der Soll ich Zeit. den Raptor beibringen? Gerne, ein Raptor wäre super. Boah, ein Komischen Raptor. Sattel, das brauche ich Ja, nicht. ja, die sind beide drauf. Beide drauf, die Sattel. Welchen willst du? Dem, Ronny. Den Ronny. Der Pteranodon lebt noch? Der Pteranodon lebt noch. Echt? Ich habe ihn nie entmarkiert und der ist noch immer da. Nee, aber das heißt nicht, dass er nicht noch lebt. Der ist fix Wirklich? tot. Ja, ja. Mach mir Hoffnung, bitte. Der ist 100% tot. Ich hab's gesehen, wie der Kano ihn umgebracht hat. Er fliegt. Er fliegt. Was, der fliegt? Fliegt. Nein, das ist nicht der Er 140. fliegt! Nein, das ist ein Fehler von der Mod, nämlich. Die Mod zeigt immer trotzdem 140 an, obwohl das nicht der ist. Das ist nicht der, das schade. ist ein 20 oder so. Fliegt plötzlich. Ja, flieg! Okay, wo bist du? Ich stehe hier am Strand, auf ganz links. Siehst du mich rennen? Ne. Ah, da hinten. Vielleicht. Okay. Dachte, ich wollte gerade sagen, da verfolgt sich ein Raptor. Was, danke dir. Ah. Naja, das erleichtert mir mein Leben um vieles. Dieser Pigomastax einfach, der greift mich einfach ohne Grund an, aber ich bin halt auf einem Raptor drauf. Was hat der eigentlich für Eier? Eier ausstrahlen. Der ist Level 115. Jetzt weißt du, warum er die Eier hat. Ja, ja, der weiß das. Junge, diese Dreckstrodons, ne? Jetzt bin ich wenigstens auf meinem Raptor drauf. Alter, die Viecher Hast sind du sau verloren? stark. Nee, ich kann grad Hier gar bist nichts. Bist du beim Floß gleich? Ja, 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 renn zum Floß, hilf mir. Ich bin beim Floß. Der Raptor stirbt an Trodons auch und ich wieder. Diese Viecher machen Damage ohne Ende. Dritter Strich. Nein, der Raptor schafft's. Der Raptor hat's geschafft. Wie viel Leben hat er? 30. 30 Leben. 4 Trodons. Was für ein Viecher da. Diese Trodons sind so bodenlos anstrengend. Das ist unfassbar. Endlich sind die weg. Ich muss erstmal meine Sachen hier wieder bergen. Es ist Tag! Oh! Boah, der ist leer gerade so fett bei mir, ich kann es nicht lassen. Trodon. 600 irgendwas. Brustruhe. In mir. Ja, Ich könnte Das sind unterstützen. 3. werden. Ich weiß. würde immer romantischer Wesen. Jo! Wie die mich wegkicken. Ich komme gar nicht zum Schlagen. Deswegen bin ich da, ich bin ein Panzer. Und du bist ehrlich ein Panzer. Danke dir. Alter, diese Drecksviecher wirklich. Was die an Aber Damage kommen machen. die, es ist nicht mal Nacht. Ja. Du, ich stelle die da oben hin, da unten ist ein Mo-Shop. Ich habe Hoffnung, dass das ein Level Bombe ist. Ich bin jetzt kein Fan. Level. Jetzt ist es lustig. So, ich nehme für uns alle gleich eine Fuhr Crystal mit, ne? Crystal Meth. Nice. Damit wir uns schön einen reinziehen können. Eine Reinaugeln. Genau. Ein Stego Level 2, also ich verstehe den Kontrast von Gegnern hier nicht, aber okay. Level 2. Echt bodenlos. Aber ein Multi wäre eh auch mal wieder gut für Level 2. Farmen. Nee, kein Zweier, aber. Fühle ich. Na gut, ich gehe dann mal Richtung nach Hause. Ja, ich komme dann noch. Ja, Die Drecke ist tot. das war's mit mir. Einfach Kano plötzlich neben mir. Ja. Alter, wie kann man so oft sterben? Ach, hier unten ist der Kano. Ich sehe ihn, ja. Lol, der ist wirklich aus dem Nichts einfach da. Ja, mach ich renne hier seelenruhig herum. Und er greift ein paar ran. Rein zufälligerweise den Parad, den du hast.
Ich schaff den, komm. Warum macht der Para nicht mit? Ach, der ist tot. gestunt. Nur so mal eine Frage. Haben wir in unserer Base vom Haus nie ein Bett gehabt? Ronny wurde von einem Kano getötet. Aber ich habe den Kano getötet. Bitte. Mein Spiel ist schon wieder abgestürzt. Ist Ralf wenigstens am Leben? Ja, Ralf lebt. Welches Level war der Kano? 45er. Es wird halt nicht besser. Es wird nicht besser mit der mit den Dreckspiranhas jetzt noch. Was haben wir denn für ein Pech heute? Mein Spiel ist auch gecrashed, gerade wie ich gespawnt Nein, nein, stirb nicht. Renn her. Komm her. Renn doch her. Junge, jetzt wird er auch noch fast krepiert. Wie viel Leben? 10 Leben. 10! Wer? Der eine Parasaurus, der das ganze Metall drin hat. Äh, Ja, also die Folge ist bis jetzt der größte Dreck. Alle sind einfach nur gestorben. also, ich finde die Folge super bis jetzt. Ja, bei dir läuft's, gell? Du hast den Darko gesehen. Mhm. Und so gesehen ist die Folge wieder gar nicht so schlecht, weil wir spielen als Team. Absolut. Das zählt ja immer die Teamleistung. Ne? Eben. Du hast sie hochgezogen, wir haben absolut runtergezogen. Naja. So. Jo, Level 220, der kann sich sehen lassen, der Bursche. Ja. Ah, endlich aus dem Spyglass, Baby. Ich muss meinem Pteranodon eh noch einen Namen geben. Das ist ein Weibchen. Ich nenne sie Michaela, habe ich gerade entschieden. Ja. Schaut mal, wer da angeflogen kommt. Oh, he is flying, baby! Metal Ode. Kommt schon echt gut rein, also. Das ist stark gerade, wir haben schon hier einiges. Ich mache mir auch gleich mal eine volle Ausrüstung, ich brauche Stein nicht mehr. Sarko ist halt einfach so ein geiler Anfangsthema, weil du damit auch in der See total mobil bist, ne? So Sachen wie Chitin-Farmen oder Ja. so, vor allem von Anfang ist halt mega, auch wenn du Prime Fish Meat brauchst oder so. Voll. Oder du sagst, okay, ich will ein paar Sachen im Meer zähmen oder so. Mm. Ist halt alles getötet damit. Oder Öl holen einfach direkt am Anfang. Das ist Ja. so praktisch. Total easy, man. Sarko ist wirklich cool. Habe ich auch in Aquaro Staffel 1 mit dem Sarko habe ich urviel gemacht. Ja, das ist schon sehr, sehr nice. Voll. Drecksviecher. Unnötigsten Dinger der Welt. Und die Pfeile gehen wieder nicht rein. Ja, Michaela zerstört ihn. Bam. Ich baue mal unser Floß aus. Michaela ist eine Legende. Ich finde ich finde es immer so wichtig, wenn man so richtige Menschennamen nimmt, dann verbindet man viel mehr zu den Tieren. Michaela. Ist einfach direkt ein Alpha-Megalodon. Junge, Alter. Help me, I'm under the water. Happy please. I'm under the water. I am under the water. Please help me. Here too much raining. Ralf hatte was persönlich gegen den Vogel. Was passiert da hinten gerade? Ein großer. Was ist denn das? Das sind zwei gezählte Viecher. Oder? Ja, ja. Warte mal, gehört der zu uns? Ja, das ist Ja, wer sonst? Ich habe gerade nach hinten geschaut, ich habe keinen Typen umgesehen. Gehört der zu uns? Nein, ein Fremder. Hast du dir jetzt auch einen Pteranodon gezähmt? Ja. Nö, in den 90ern. Ne? Ah, cool. Der First Flyer von CC. Ja, ja. Mein erster Ptera ist immer First Flyer. Ich finde es eine coole Idee, dass du jedes Tier kurz vorher mit CC machst, damit man weiß, wem es gehört. Das ist voll praktisch. Mhm. Dann machen wir das hier auch mal. Was ist der Kürzel von Dregge? DD, die Dregge. Ich glaube, meinen Namen erkennt man immer, oder? Da steht zum Beispiel Dreck oben. Du hast einen Pteranodon, hast du gesagt, gefunden? 150er. Yo, Alter. Was schlagt ihr denn für einen Ort von Basebot vor? Weil wir kennen, sind wir mal ganz ehrlich, wir kennen die Map auswendig. Ja.
So geile Plätze, vor allem für eine große Tribe Base, weißt. Ja, voll. Ja, ich finde diesen Ort da ganz oben rechts so schön mit dem riesigen See und so. Hidden Lake, ja. Ah, Hidden Lake ist nice. Ja, da habe ich ehrlich gesagt erst einmal so ganz wenig gebaut. Ich hatte einmal eine fette Base dort, aber es ist 5 Jahre. Also wirklich, ich habe das letzte Mal dort vor 4 Jahren gespielt. Ja, das Och war die Xbox nee. Welt, gell? Mein Tame ist so dumm, dass ich mir 10 will. Er kämpft gegen 2 Stegos, er wird halt so fett verrecken. Oh Junge, der Raptor schafft das wirklich. Der hat einen schon fertig und der andere blutet extrem. 2 Stegos einfach. Krass, der hat es geschafft. Du hast gesehen, welches Level die Stiege wollen? Nee, aber trotzdem krass. Und jetzt habe ich ihn gebowlert. Boah, wie er sich fühlen muss. Oh, da liegt er schon. Ich habe noch einen reingeschossen, leider. Schade. Egal. Wir müssen halt irgendeinen Platz für einen Baseball finden, wo sich jeder so sein Häuschen bauen kann, weißt? Ja, Das wäre schon mega. Da wäre doch der See perfekt. eigentlich schon. Kriegt jeder so seine Träge? Doch, beim See, du kannst das schon in den Ecken das gut verteilen eigentlich. Es gibt natürlich das Aber wenn du es nicht fühlst, Ich- können ruhig andere noch so. Ich würde es feiern, vor allem beim See. Es gibt ja dieses Hauptplateau mit den Steinen, das weißt du eh. Da würde ich sagen, könnte man so die große Base für uns 3 machen und dann Ja, so ein kann man. Gemeinschaftsding, ne? Genau, da kann man in den Ecken überall so, kann jeder sich seinen Platz aussuchen. Ah, das wäre schon machbar. Oder was gibt's noch für schöne Baseballs, wo man viel bauen könnte? Also in Redwood Forest hätte ich mal ausgeschlossen. Es wäre schon cool auch, wenn du beim Redwood Forest, du kannst ja diese Plattform machen. Hat jeder eine Plattform Ja, auch und so übereinander und so. dann haben wir eine zusammen oder so. Das wäre schon sehr cool auch. Und ich glaube, mit dem Structures Plus hast du auch größere Plattformen oder so. Ach so? Ja, habe ich schon nachgeschaut, da gibt's Müsste 3 mal verschiedene Varianten. Ausprobieren, ja. Ah, heftig. Ja, das wäre schon auch eine sehr coole Idee auf jeden Fall. Aber ich muss ehrlich sagen, Hidden Lake fände ich auch ziemlich cool. Mhm. Ja, ich unterschreibe das sofort. Ich unterschreibe das eigentlich auch, ja. Weil das ist jetzt auch eigentlich, sind wir mal ehrlich, es ist eigentlich ein optimaler Ort auch für Metall holen und so. Ist nicht weit weg. Obsidian kann Ja. man auch nicht. Ist auch nicht weit Ja. weg. Mhm. Das stimmt. Und Argentavisse kann man dort auch dann gut sehen, wenn man so wie eigentlich Gigas, weil da gleich der fette Berg ist. Ja, das stimmt. Wobei Gigas sind jetzt nicht so für uns in Betracht. Das stimmt, wir kriegen die nämlich nicht in den Bossfight mit rein. Da hatte ich mal dieses Problem, ich hatte den Giga, 20 Wechsel. Ich will den Boss verdrängen, Giga kann man nicht mitnehmen, habe ich vorher nicht gewusst. Wie nenne ich die gute denn? Die gute Stute? Drech 1. Eine Raptor-Armee aufbauen. Ich Das ist nenn- immer geil, ehrlich so. gesagt. Level 200 ist er. Sehe mich denn eine Terrorbird-Armee werden. Terrorbirds sind auch cool, ja. Das sind nochmal meine Lieblingsviecher mit Fröschen. Schon bodenlos, dass das meine Lieblingsviecher sind. Damit beenden wir dann auch die zweite Folge von Ark Tolu mit der Dräge mit Clowns Clone. Wir danken euch fürs Zuschauen. Haut rein. Ciao. Oh! Ist der Moschus von dir? Ja, den habe ich vor Ewigkeiten mal gezähmt und jetzt ist er aus dem Wald gerade gekommen. Wie gut!